Hallo ihr Lieben! In diesem Video fahren wir über die Landschaftsroute Rondane, wo sich zwei Wölfe bekämpfen. Ein ehrlich uns nur sein Hinter zeigt, kommen an der Silver Big Moose vorbei und schließen den Abend mit romantischer Stimmung in Schweden ab. Nachdem wir von der gestrigen Abend enttäuscht waren, hoffen wir heute auf mehr Glück bei der Elchsichtung. Aus diesem Grund nehmen wir die Landschaftsroute Rondane, die etwas 75 Kilometer lang ist und durch Berge von 700 bis 1060 Meter Höhe führt. Der Rondane Nationalpark ist der älteste in Norwegen. Out there alone on the highway. She had a broken wing, she's trying to hide. And I was much too old to act on the feeling. But then again, I ain't never had someone to hold. I wrote songs for a mockingbird. Take 'em all, leave 'em, I know that she heard. Songs for a mockingbird. Looking at me, she sang every word. Songs for a mockingbird. Oh, you give and you take and you live and you learn. Songs for a mockingbird. Room for love on a mountain of lies. I wrote songs for a mockingbird. Take 'em all, leave 'em, I know that she heard. Songs for a mockingbird. Looking at me, she sang every word. Songs for a mockingbird. Oh, how could you fake it? Is that Wir genießen die Fahrt total. Diese weitreichende Landschaft ist einfach atemberaubend. Unsere erste Pause machten wir auf einem Parkplatz an einem kleinen See. Dort sahen wir einen Niederländer mit seinem Husky. Nachdem wir uns erkundigt haben, ob sein Hund verträglich mit anderen ist, holten wir Don dazu. Die beiden Rabauken spielten und tobten eine ganze Weile gemeinsam. So manches Mal wurde es auch etwas lauter bei ihren Machtkämpfen. Wir kamen mit dem Mann ins Gespräch und unterhielten uns über die Hunde und das Campen, da er mit einem selbst ausgebauten Bus unterwegs war, genauso wie wir früher. weet wat veel is.
I've watched you pay your dues. Life took you down a few. Served up a fight, not gonna lie. And I've watched you take the blows, thinking that it wouldn't show. I've seen the stains, black tears and rain. But know that in the darkest hour, right there in the deepest night, I'm gonna try to make it right. And I'll take your pain, baby, I'll wear it out like a raider in the dark. I'll be coming to light your spark. No need to Wir machten uns wieder auf den Weg. Plötzlich musste ich Kerstin wecken, da sie vergessen hat zu schreien. Ich hatte nämlich diese Malen ehrlich gesehen. Aber leider hat er uns auch bemerkt und wir haben nur noch sein Hinterteil auf die Bilder festhalten können. Aber bleibt dran, vielleicht sehen wir heute noch welche. still got no words, and that goes with her. Und natürlich hat es wieder geklappt. Da steht ein weiterer Elch. Und was für ein Brocken. Es ist der Big Silver Moose, eine gigantische silberne Elchskulptur. Diese Skulptur wurde errichtet, um Reisende dazu zu bringen, hier eine Pause einzulegen und um auf die Wildtiere entlang der Nationalstraße aufmerksam zu machen. Wir mussten weiter, denn geplant ist es heute noch nach Idri zu fahren. Dort kennen wir ein paar sehr schöne Übernachtungsplätze. Während unserer Herbsttour im letzten Jahr standen wir auch schon hier. Das Video dazu verlinken wir jetzt rechts oben. Diese Plätze liegen an einem wilden Fluss und wir bereiten uns auf den Abend vor. Wir bauen unsere Highfire auf, um einen schönen romantischen Abend zu haben, bei dem wir grillen wollen.
Das Essen schmeckt uns sehr gut. Fleisch vom Grill, Stockbrot und Fleischspieße in dieser Umgebung sind einfach traumhaft. Als die Dämmerung einsetzt, legen wir noch etwas Holz nach und genießen wahrscheinlich den vorletzten Abend von diesem Urlaub. Im nächsten Video erreichen wir die Südküste von Schweden, fahren über die Öresundbrücke und gelangen nach Hamburg, wo wir dann auch das letzte Kreuzfahrtschiff dieses Urlaubs sehen. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Hat euch das Video gefallen? Dann abonniert doch gerne unseren kostenlosen Kanal.